Dieses zum Kauf angebotene renovierungsbedürftige Vierzimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Berlin-Mahlsdorf Süd. Das im Jahr 1947 erbaute Gebäude wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Haus verfügt über einen Balkon. Es hat eine Einbauküche. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1070 Quadratmetern bietet das Objekt eine Wohnfläche von ca. 130 Quadratmetern. Das Gebäude steht für 429.000 € zum Verkauf. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.